Schokolade klebt an dem Gaumen, ich kann nicht so wirklich. Schokolade zurück. Schokolade zurück. Das ist das Holz, das du mitnehmen kannst. Ach, das brennt ja ab. Hey, wir sind hier im Wald, also müsstet ihr doch kein Problem haben. Die Dunkelwahrnehmung meiner Kamera ist immens, ich sehe nur schwarz. Ich nehme dunkel jetzt sehr gut wahr. Schnack doch mal an die anderen. Michi, du fragst wer. Der will Holz klauen. Ja, natürlich von uns.